Oh Gott, Gwen. Mach keine Sachen. Sie war unsere erste, die wir aufs Schiff genommen haben, der erste Passagier auf dem Schiff. Ich habe Befürchtung, was jetzt passieren wird. Das gefällt mir gar nicht. Ganz und gar nicht. Na komm, Kätzchen. Der Verdünn. Bitte nein. Das ist dieses Fragezeichen, da wird was sein. Große Bitte nein. Können wir das hier irgendwie abbrechen? Ich bin gerade was Wichtigeres. Gewitter. Auf schnellstem Weg dahin. Oh, das können wir jetzt bauen. Luftstoß. Und ich noch einen zweiten hier hin. Na, du willst Gewitter machen. Ein Gewitter. Jetzt haben wir hier diese so können wir das hier nicht nutzen. Das macht das hier auch besser. Ich putze dir den Weg auch ab.
Ui. Bisschen Wolle noch. Scharf. Ich will eigentlich gar nicht da ankommen. Das Bläsegerät, das ist echt sehr cool. Können wir schnell nach oben kommen. Das aufwerten. Das Dunkel zu navigieren. Dann mal schnell schlafen gehen. Neuer Tag, neues Glück. Finden wir unseren ältesten Passagier. Noch schnell Supportkatze. Anfrage vorangebracht, ich muss weg. Ja. Ich befürchte es. Meine Quest heißt schon so. Gwen, nein. Sag mal, was machst du denn? Gwen. Stella. Es tut mir leid. Tut mir leid, dass ich überhaupt darüber nachgedacht habe. Sich im Haus meiner Familie das Leben zu nehmen, ist zu klischeehaft. Ach du Schande. Ich habe auch keine Erklärung dafür. Ich wollte einfach nur Schluss machen. Weißt du, selbst entscheiden und nicht einfach abwarten, was passiert. Ich war schwach. Das tut mir leid. Oh, wie ironisch. Ich komme mir gerade so selbst durch dich vor. Manchmal wollte ich wirklich so wie du sein, aber nur ganz selten. Ach Mist. Umarme mich. Aber liebend gern. Vielen Dank. Das hatte ich gebraucht. Du schaffst es einfach immer. Und noch was zu essen? ja. Anfrage vorhin gemacht, ich muss weg. Komm ich jetzt mit Zug mit aufs Schiff und dann regeln wir das. Ist das hier, das du ganz drin, das kann auch nicht. Das kann es doch nicht sein. Verlässt uns doch wohl nicht.
nicht vergessen. Ja, das Hühnchen, das kann jetzt warten. Hör zu, es mag vielleicht ein Schock für dich sein, aber ich bin bereit zu gehen. Nein, Gwen, nein. Ich kann einfach nicht mehr dagegen ankämpfen. Mhm. Aber es ist in Ordnung. Ich weiß, dass du bei mir bist. Mhm. Ach, verdammt. Bringt mich zu Immerfurter, wo du Charon getroffen hast. Ich bin bereit. Aber ich nicht, verdammt. Wir anfangen letztes Mal. Schon wieder so ein Schock. Ich möchte, dass du da bleibst, verdammt. Mhm. Blödes Spiel ist das. Ganz blödes Spiel.
Ich find's scheiße, dass ich das jetzt hier schweige und es schweige und rumstehen. Ich glaube, mein Schweigen sagt mehr als 1000 Worte. Das spricht ganze Bände. Gelegt. Okay, da wären wir. Ich nehme an. Nehme an, ich hatte auf diesen Moment gewartet. Früher oder später. Wirst du mich begleiten, mein Lieber? Natürlich. Danke. Na, was hast du zu sagen, Arthur? Gar nichts. Wir sind da. Stella, hör zu. Ich wollte dir etwas geben. Ich hatte es in meiner alten Spieluhr versteckt. Ich weiß nicht warum, aber für mich war das immer das beste Versteck. Hier, mein altes Feuerzeug. An dieses alte Ding habe ich lange nicht mehr gedacht. Es funktioniert kaum noch. Ich habe es vom Vater gemobst, als ich 12 war. Bitte behalte es als Erinnerungsstück an mich. An die guten Zeiten. Und an die schlechten Zeiten. Beide existieren zusammen. Miteinander verknüpft. Wenn du eins von mir gelernt hast, dann hoffentlich das. Auf geht's. Ich konnte dem wohl nicht entkommen, oder? Dass ich jetzt hier bin. Du kennst mich doch. Ich halte mich nicht gerne mit der Vergangenheit auf. Vor allem, weil ich mich immer davon überwältigt gefühlt habe. Sie war wie eine unbändige Welle der Verbitterung. Aber selbst jetzt noch frage ich mich. Ich weiß nicht, ob ich je versucht habe, eine Verbindung aufzubauen. Und ich war mir so sicher darüber. Meine Meinung hat sich einfach nie geändert. Du weißt ja, was ich immer gesagt habe. Dass Leute kommen und gehen, sich aber nicht beachten. Das haben sie nie wirklich getan. Dass wir immer nur parallele Leben führen. Allenfalls angrenzende Leben. Nun, das ist Unglück. Das erkenne ich jetzt. Und du bist der Beweis dafür. Und nicht nur du. Mama hat sich ebenfalls gesucht. Auf ihre eigene Art und Weise. Und andere hier, selbst unter den gegebenen Umständen. Der Vater bin ich mir immer noch nicht sicher. Ich sollte ihm jetzt wohl vergeben. Den letzten Funken Stärke in mir finden. Und würde mich das zu einer besseren Person machen,
würde es etwas ändern. Vielleicht. Aber nach all dem ist es mir wohl egal. Und spielt auch keine Rolle. Weil ich meine beste Freundin bei mir hatte. Mhm. Ich hatte dich. Du bist eine wundervolle Person, Stella. Ohne dich wäre mein Leben nicht dasselbe gewesen. Mhm. Das Licht, das du mir gezeigt hast, war mehr als nur ein Leuchtfeuer. Es konnte mich führen. Aber ich war zu blind, um es zu sehen. Mhm. Meine Sonnenbrille war zu undurchsichtig. Mhm. Okay. Gehen wir. Ich kann nicht länger warten. Danke, Stella. Danke, dass du mich hierher gebracht hast, obwohl du es nicht wolltest. Danke, dass du mir einen Tritt in den Hintern verpasst hast und an meinem Stolz gerüttelt hast. Mhm. Vergiss nie, dass ich dich so sehr liebt habe, wie ich nur konnte. Leb wohl, liebe Freundin. Mhm. Wir sehen uns dort.
Ich muss mich gerade konzentrieren jetzt hier nicht. Oh Gott. Ich muss mich gerade konzentrieren, hier nicht im Stream loszuholen. Oh Gott. Dieses Spiel. Endlich treffen wir uns. Von Angesicht zu Angesicht. Ich beobachte dich schon sehr lange, Stella. Aus der Ferne, aber dennoch nah. Du bist auf Abstand geblieben. Aber du... Alter Schwede. Ich dachte nicht, dass mir das sowas so nahe geht. Was ein verdammtes Spiel. Ich lache und weine gerade gleichzeitig. Ah, dieses verfickte Spiel. Aber du wusstest, dass ich da war. Verborgen in jedem Schatten. Lauernd in jeder Stille. Ich war schon seit Anbeginn ein Teil von dir. Selbst als meine Existenz nur ein entfernter Gedanke war. Und während dein... Alter, krieg dich ein. Und während deine Lieben... sich um dich geschart und mit Fürsorge uns Zuneigung geschützt haben, habe ich gewartet, lautlos. Deine Freude, dein Stolz, deine Fröhlichkeit, Augenblicke des Lachens, der Seligkeit, der Freundschaft, verschwunden. Ich weiß, dass es dir so vorkommt, als sei es erst gestern gewesen, aber die Sanduhr wurde umgedreht. Und schließlich hast du mich gefunden. Geh jetzt, denn ich bin noch nicht vollständig erwacht. Nimm deine Pflichten mir auf. Führe deinen anmutigen Tanz weiter. Wir werden uns wiedersehen. Schon bald. Seelenfair Frau. Zum ersten Mal mit Hades. Eine Seelenblume. Oh. Jetzt verstehe ich. Wir brauchen Seelenblumen, um Dinge zu bauen. Holy shit. Dieses Spiel. Guten Morgen, am Arsch. Leute, ich brauche eine Pause. Das hätte ich nicht gedacht. Dass das Spiel mir so unter der Brust geht. Ich muss mich erst in meine Nase schnauben. Ich sitze hier verhüllt vorm PC. Alter. Das hatte ich zuletzt erst bei Pokémon Mystery Dungeon. Ich glaube, Erkundungsteam Himmel raus. Dieses Spiel, Alter.
Wir sehen uns gleich wieder. Ich brauche mal eine kurze Pause. Junge.